In Spanien hat das Parlament die Rentenreform der linken Regierung verabschiedet. Diese sieht unter anderem vor, dass Besserverdienende ab 2025 einen höheren Beitrag zur Sozialversicherung leisten müssen. Gleichzeitig sollen die staatlichen Zuschüsse und die niedrigeren Renten erhöht werden. Die bereits 2011 beschlossene Anhebung des Renteneintrittsalters auf 67 Jahre ab 2027 bleibt bestehen. Madrid erfüllt mit der Reform eine Forderung der Europäischen Union, die weitere Auszahlungen von Mitteln aus dem Corona-Wiederaufbaufonds davon abhängig gemacht hatte.